Meine Wünsche. Na, Fahrrad habe ich schon. Playstation kaufe ich mir bald. Eine Freundin hätte ich gern. Die erste große Liebe, wenn man, sagen wir mal, so in deinem Alter ist, denkt man immer, das ist die erste und einzige Liebe. Das ist ja bei allen so. Eigentlich wäre ich gern verliebt. Ich weiß nur nicht genau, wie ich es angehen soll. Jetzt frage ich dich, Mama. Wenn du ein junges Mädchen siehst, was dir so auf den ersten Blick gefällt, wo schaust du als erstes hin? Ich weiß nicht, auf die Schuhe oder so. Auf die Schuhe? Ich bin Basti und mach Party. Was ist denn ein Freund? Was spinnst du? Hallo, du. Sag mal, das FBI versucht meinen Schwanz zu klauen. Ich brauche einen Ort, um ihn zu verstecken. Kannst du mir helfen? Ich bin einfach auf der Suche nach dem richtigen Spruch. Ich bin einfach auf der Suche nach dem richtigen Spruch. Ich bin einfach auf dem richtigen Spruch. Ich bin einfach auf dem richtigen Spruch. Vielen Dank.